Einen schönen guten Abend wünsch ich alle miteinander, die sich wieder hier verirrt haben auf eine neue Folge auf YouTube, ja, für League of Legends. Mir han das Mister Team, ich bin der Max, ich hab dabei an Dreggi. Ich hab dabei an Fabi. Servus miteinander. Und ich hab dabei an Rehes Flow. Habe die Ehre. Also an Janis. Ja. Jawohl. Mitspielen dun die net. Mitspielen dun se net, die han zum Kommentieren mit dabei. Spielen dun der Dreggi und ich nicht, weil mir nicht aus Regensburg. Grüße gehen raus an Ziegler Fritz im Chat. Ja, hallo YouTube. Mom, get the camera. Na, ich sag's, wie's is. Mitspielen dun se net, zu zweit spielen mir. Also spielen dun mir net, weil mir kommen net aus Regensburg, sondern mir spielen a Runden LOL, Duo Queue, der Dreggi und ich. Ja. Und an alle Freunde des guten Geschmacks, ich bin froh, dass ihr wieder dabei seid. Jawohl. Gut. Bin ich jetzt berühmt? Ich glaub, das warst du vorher auch schon, Ziegler. Vor allem bei die fünf Leut, die das Video anschauen, bist du eh 20 %. Also, das sind vielleicht schon mehrere, gell? Aus dem Grund auch gleich nochmal an alle Leute, die wo grad auf YouTube zuschauen. Ich hab's in der letzten Folge schon nochmal gesagt, aber wer weiß, wann das Zeug alles rausgeht. Deswegen sag ich's hier einfach nochmal. Achtung, hier kommt der Werbepart. Jetzt muss ich eigentlich Dauerwerbesendung irgendwo hinschreiben. Ja, mir han grad live auf Twitch nebenbei, das heißt, deswegen interagier ich grad auch so schön mit unserm Chat. Es ist folgendermaßen, ihr könnt uns gerne auf Twitch followen und die Benachrichtigungen einschalten, dass ihr praktisch Benachrichtigungen kriegt, wann wir live gehen. Kostet nix. Das kostet überhaupt nix. Und das gibt uns aber auch ein gutes Gefühl. Ich sag's, wie's is. Also wenn ihr für einen geringen Obolus, nämlich in dem Fall sogar null, uns ein gutes Gefühl geben wollt, dann könnt ihr da gerne mal ein Follow da lassen. Weil wenn wir net genug Leut zusammenbringen, dann meckert der Social Media Manager immer. Genau, das ist das Nächste. Wir machen ab und zu nicht bloß random, so Nachmittag gucken wir uns zusammen und sagen, hey, wie schaut's aus, heit a Runden gstört sein, sondern wir sagen ab und zu, okay, wir hocken uns heit auf die Nacht gezielt hin und sind gstört. Und unser Social Media Manager, der Janis, der tut das Ganze dann teilweise auch auf Facebook ankündigen. Also wenn ihr uns auf Facebook verfolgt, sag ich mal, dann kriegt ihr ja immer die neuesten Sachen mit und hat dann auch die Möglichkeit, bei Livestreams mit dabei zu sein. Also geplante Livestreams, sag ich mal. Wir kommen aber zwischendurch öfters einmal random so online. Ne? Ich hab nebenbei meinen Chat, ich kann also sauber mitlesen, was die Leute schreiben. Dementsprechend, ja, kommt, interagiert mit uns und habt a Gaudi. Und zwickt euch a halbe, das ist das Wichtigste. Saufen. Ja. Hupen. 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 Oida, was war das jetzt? Da schebert's aber richtig. Da hat's geschebert, ja. Uiuiui, ich hab bei League of Legends unsern Ding noch gar nicht drin. Unsern Klient, sag ich, wie's is. Ajo. Jetzt wart einmal, wo hab ich denn das hingeschmissen? Jetzt wart einmal kurz, jetzt den wir da noch schnell picken. Talon. Oh, jetzt muss ich mal das Update fragen. Talon. Wart, jetzt seh ich sie gar nicht. Was spielen wir denn dann? Machen wir nochmal nach. Auch wenn's langweilig wird, aber der Champ ist cool. Was spielen wir denn dann? Der verspielt wieder alles, was er hat, das gibt's ja nicht. Wahnsinn. Was spielen wir dann? Nautilus. Der geht immer. Das ist eine gute Maus. Oh, Yuumi. Bah, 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 bah. Und der neue Mundo, oder wie? Ist der schon in-game? Ich weiß noch nicht, ob der schon draußen ist. Naja, oder ob der so, jetzt tu ich in der Zeit erst einmal schnell unser Ding mit rein. Genau. Was war jetzt das grad eigentlich für ein Alert, der reingekommen ist? Ja, jetzt passt nämlich Obacht. Ich hab nämlich bei Du pfuschst uns jetzt aber hier aktiv in die Aufnahme rein, sagst? Ja, das weiß ich schon. Aber ich hab geschaut, da steht, vor 7 Stunden haben uns zwei Leute abonniert. Ja, die kennt der Max. Alter, saugeil. Aber das geht doch noch gar nicht, hab ich gemeint. Na, abonniert haben sie uns auf YouTube. In YouTube. Ich hab YouTube mit dem Streamlabs mit verknüpft. Jetzt haben wir's. Deswegen ist da das YouTube-Logo. Stimmt, jetzt wo du sagst. So. Du bist ein Hund. So, jetzt ist das Ding auch mit drin, das Streamlabs. Jetzt müssen wir, du kannst, gut, nochmal ein Testing triggern, dass ich sehe, was da ist. Aber. Pass auf. Alter, was ist denn das für ein asoziales Gegnerteam? Die haben ja überhaupt. Ja, perfekt. Perfekt. Ja. Na, passt also aber von der Größe her. Den hat der Ziegler ja noch gar nicht gekannt. Dreggi, das Gegnerteam. Dreggi, wenn du das Gegnerteam mal anschaust, wer von denen macht den Schaden später? Kennen. Talon. Ja, für unsere Carry is das net lustig, aber schau mal, wie tanky das mir san im Team. Das Game, glaub ich, haben wir grad in der Pick-Phase gewonnen. Ja. Also da sieh ich für die Gegner eigentlich gar kein Licht. Scheiße, jetzt hab ich die Facecam net tauscht. Ja, aber es gibt nochmal eine Folge am Battler Sepp. So, jetzt tun wir nochmal eine Test-Donation triggern, bitte. Eine Donation? Ja, oder, ja, ein Test, irgendwas halt triggern. Oh, ist schon wieder so weit. Ob's in der Aufnahme auftaucht. Genau, ja, ja. Also, ja, passt, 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 passt. Dann hab ich's da jetzt auch drin. Sehr gut. Хорошо, хорошо. Hat er. Nice. Nice, nice. So, gegen was spielen wir denn auf der Bot? Yuumi, was war der ADC? Kennen. Ach, die haben Kennen ADC, jetzt komm ich mit. Ich hab mir schon gedacht. Interessant, wir haben auch Darius Mitte. Oh. Ja, ich hab alles mitgekriegt. Ach stimmt, weil du bist ja. Ja, ich spiel normal immer mit dem Christoph, weißt schon, logisch. Aber ich weiß gar nicht, wie gut oder schlecht das gegen Talon ist. Was gut? Kann ich dir ehrlich nicht sagen. Yuumi Mitte. Darius. Darius, keine Ahnung, also ich kann's dir nicht sagen. Wir müssen den Marci einfach ein bisschen ahead bringen, weil dann zerschlitzt er auch den Rammus später. Main weil das ist ja das Dumme an Rammus, in der Theorie konnte der den Spaß, aber später hat Marci zu viel True Damage. Alter, mein Gegner war, is halt ein Pyke One-Trick und ich hab Pyke gebannt. Oh, das hast du gewusst. Ja, ich bann immer Pyke, also. Spielen wir schon 10er Custom, oder? Wie das letzte Mal. Na, ich bin Solo-Duo. Letztes Mal auch Solo-Duo gespielt. Ja. Und gegnerische ADC, ja, beim 10er Custom ist halt bloß immer gegnerische ADC ist autogefillt. Ja, deswegen wahrscheinlich Kennen. Unser Midlaner vielleicht auch, ich weiß es nicht. Gegnerischer. Unser Midlaner ist ein Darius Neuling, also spielt aber so normal viel Mitte. Spielt normal, aber Ezreal oder sowas Mitte. Okay, komisch. Ja, Alter. Du bscheißt ja. Ich bscheiß. Was du, ich bscheiß? Das ist doch keine Bscheißerei, net, was ich da mach. Das ist ein Overlay, heißt sie sowas, ne? Oh, lol. Ich habe ein Glück, dass das nicht auf der Aufnahme ist. Was denn? Nix. Was denn? Ich hab nicht hingeschaut. Mach's nochmal. Nochmal, ich hab's nicht gesehen. Es geht nicht. Was dein X? Ich wollte den Red Buff predicten, wann der auftaucht, und hab meinen Boomerang geschmissen und der Boomerang hat dann aber komplett abgedreht und hat den Red Buff überhaupt nicht mehr getroffen. Dreggy, du geile Sau. Was heißt der bscheißt, der Zirkler? Ja, weil ich Overlay benutze. Weil der Zirkler bscheißt. Bremser, du bscheißt beim Slots. Weil ich hab dir ganz viel Halbe gegeben. Ja, die hat er schon verschmissen. Die hat er schon verschmissen. Alle schon fort. Okay. Das hab ich jetzt nicht verstanden, aber es ist mir im Endeffekt auch wurscht. Da letztes Game bin ich First Blood worden, das haben wir sogar gemacht. Und mein ADC kann nicht last hitten, das gefällt mir persönlich schon wieder überhaupt nicht. Also ich kann denn nicht verstehen, wie denn Leute nach Gold kommen und dann nicht CSen können. Kutscher Boosting Service. Ja, wie heißt der? Kutscher mit, nein, das ist Kutscher Mitfahrzentrale, das ist Markov Boosting, was du meinst. Ach so, stimmt, ja. Kutscher Mitfahrzentrale ist. Kutscher Mitfahrzentrale. Oh Gott. Ja, funktioniert super, der Pocket Pick. Ah, das war jetzt ein Scheißwort, der hätt da hinten in den Tribush reingehört. Das hab ich selber nicht gut gemacht, ich sag's, wie es ist. Ja, Bowman, ich sag's, wie es ist, ich schleich mich jetzt wieder. Ja, pfiat di. Ja, pfiat di, servus. Servus. Buddy disconnected from your channel. So, ja, ja, ja. Dreggy. Geile Sau. Jetzt hab ich einen Ohrwurm von diesem Scheiß. Wo kommt das halt überhaupt her? Kennst du das Lied, das Joanna? Und da kommt halt normal was anderes, aber die Leute. Um Liebe zu geben. Genau, irgendwie so. Und da singen die Leute im Volksfest immer, du geile Sau, zwischen rein. Ich weiß nicht, im echten Lied kommt da auch du geile Sau? Nicht, gell? Ja, doch. Was, echt? Ja. Was haben die Rammus? Wo waren der Rammus grad? Top, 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 top. Ja, schön, dass du mich anschreist. Ja, ja, ich hab ihn grad in dem Moment auf der Minikarten aufblitzen sehen. Schade. Sau. Oh. Die kennen kann aber zum Glück aa net farmen. Es is schon geil. Ah, da is er schon. Ah, Botlane auf Gold spielen is einfach ein Erlebnis, das muss man mal gemacht haben. Alter, was werd ich denn jetzt die ganzen Games immer gecampt? Was fallt denen nachher ein? Vielleicht hast du verletzbarer Laner drin. Okay. So ein Perk, das kriegst du, also so ein Wenn man richtig gut is, sagst du? Nee, genau. Schade, Auto-Attack. Der Talon is Bot. Ja, der Mundo ist nicht mehr top. Er ist Base gegangen. Das war jetzt deutlich weniger spannend, wie ich mir das vorgestellt hab. Ich hab grad den Talon einfach one-on-oned. Achso, by the way, du kennst schon die neue Rammus-Ult und alles, gell? Ja, ja, ja. Gut. Ui, der killt einfach beide. Nicht, dass dich dann da irgendwie eine Überraschung trifft. Er killt einfach beide. Nice. Holy shit. Ja, Master Yi Head ist immer. Antwort auf an Ripper. Bin da mal wieder fort, wenn die Mucke zu laut, schickt's mir den Dreggi rüber. Der Unripper ist mein Bruder. Ja, ja, das ist klar. Das ist klar. Mit dem haben wir vorher schon ein bissel geschmatzt, wo du nicht da warst. Ja. Hey, Dreggi, ist das der Bruder, der wo früher im Hintergrund immer geschrien hat, wo mir LOL gespielt haben? Bitte? Ich hab da keine Erinnerung drauf, Fabian, das, was du da sagst. Ich auch nicht. Ja, im Hintergrund hat doch deine Mutter und irgendeiner von deinen Brüdern immer rumgeschrien, ab. Was? Das waren beide. Also Mutter, das weiß ich schon noch, aber der Bruder? Ah, gut, dass das jetzt in der Aufnahme landet, gell? Ja, Alter, wen interessiert denn das? Hey, was ist denn schlimm da zum sagen, ich mein, wenn mein Vater wieder blärt oder nebendran wieder irgendwas bastelt? Ja, der Midlaner wird aber auch sauber jetzt auf jeden Fall. Was tut? Der Bärtel weiß, ja, der Bärtel. Der Bärtel weiß, weil der schaut Videos mit Sicherheit, oder? Ja, League glaub ich fast nicht. Pokémon, glaub ich, schaut er vielleicht sogar wirklich. Hab ich heute eigentlich schon eine Folge hochgeladen? Ich glaub schon, gell? Du hast heute in der Früh schon eine hochgeladen. Heute in der Früh hab ich eine hochgeladen, ja, Heroes and Generals, ja, genau. Alle haben wir sogar noch geredet. Nein, bin ich ein Idiot. Ah, die, wo du hochgeladen hast, hab ich freigeschalten. Die hab ich halt schon früher hochgeladen. Deswegen hab ich keine Erinnerung an das, deswegen hab ich keine Erinnerung an das Ding gehabt, an das Hochladen selber, weil ich's auch nicht hochgeladen hab. Alter, was macht sie denn? Da ist der Talon. Alter, was ist denn das? Alle Welt hasst, Alter, das ist doch so ein. Ja, Masti, danke fürs Aufräumen. Ah, ich hab den Talon nur gekriegt. Ja, nice, das wird der Triple Kill. Wenn der Masti sein Rechtsklick findet. Alter, die hassen mich alle. Das Game davor schon und jetzt auch zu dritt. Was ist jetzt? Ganz komische Tower Aggro. Ey, du kriegst, Alter, der ADC. Bikura iun Anasueilach. Der Dreggi kennt. Ja. Gesundheit. Ja, du weißt, die haben die grad richtig mit Hass zu dritt getan. Ja, ich hab's gesehen, ich hab's gesehen. Das ist der Wahnsinn. Also ich hab's nicht gesehen, aber ich kann's mir vorstellen. Ja, Kennen Ult is raus. Es ist schon erbärmlich auf der Botlane, was die da aufgeben. Also Kennen Yuumi ist auf jeden Fall die schwächere Lane im wie Tristana Nautilus. Da verkauf ich mein ADC jetzt einfach mal, würd ich sagen. Meinst, den kann ich killen mit der Ult? Der hat. Hat der R? Na. Mehr halt nicht. Schade. Hey, mit der Ult, Q, Auto-Attack, E, Ignite, glaub ich, hätt den schon zusammengerammt. Ich glaub, die machen Drachen. Ah, das Game ist noch nicht rum. Es schaut schon sehr gut aus, aber gewonnen ist noch nicht. Na, da ist noch nichts rum. Ah, der Master Yi hat Botlane wieder gefunden, das ist gut. Alter, was is das für e Rammus-Ult? Du Dreckbär. Alter, was macht denn der Darius, hä? Hat der noch nie Darius gespielt? Probably. Likely even. Alter, vor allem, ich kenn das Bildl, wo der Hund, also wo der Doggy halt drum is eigentlich und dann is er halt da total verzerrt und dann steht dort der Penis, Coin. Cock even. Ja, ja, die gibt's ja in voll vielen verschiedenen Versionen, die Memes. Okay, ja. Der Darius, der leidet, hab ich gehört. Scheiße. Alter! Oh, das war close. Das war deutlich zu close. Wir haben den Drachen auch geklaut gekriegt, oder? Ja. Der Darius is richtig bad, ja. Also spielt auch richtig schlecht. Das is das, was mir ein bissel Sorgen macht. Und ich steh schon wieder 3-0, das macht mir auch Sorgen. Oh Gott, unser ADC. Alter, gut, dass er Flash gehabt hat. Bis dann, Burm, ich bin dann mal fort. Maybe bin ich später nochmal da. Also maybe soll es heißen jetzt. Ja, Ziegler, pfiat di. Servus. Ziegler, servus. Muss ja wahrscheinlich ein Bier kaufen. So wie? Boah, das ist mir alles zu knapp. Das gefällt mir gar nicht. Drecki, du geile Sau. Ich weiß nicht, da is er doch schon wieder, der Captain Koks. Captain Koks? Na, den hab ich jetzt so genannt, keine Ahnung warum. Ich glaube, Midlaner bringt nichts zum Ganken. Weil die haben halt so einen Hass auf mich, Toplane, das ist der Wahnsinn. Ja, ich weiß noch, das letzte Game auch schon, gell? Ja. Aber trotzdem bist du vom CS her gut dabei. Ich mein, 100 bei 11 Minuten, das ist halt richtig stark, Drecki. Vor allem bist du sogar der Toplaner. Irgendwas muss man ja mal lernen, wenn man das jahrelang spielt, den Schmarrn. Alter, jetzt geht er halt weg, oder was? Jetzt bin ich halt ganz umsonst umeinander gelaufen. Lauf ich wieder Mitte. Probieren wir's, vielleicht hat er den Damage. Für was? Ah, für Midlane. Talon killen können, ja. Ja, der Talon mag aber auch nicht. Ja, solange ihr da Pressure zieht, oh Gott, oh Gott, Hari, oh Gott, ist das alles gut. Oh ja, der Rammus, hey. Der Rammus, der, ja, der ist auch direkt da. Ich hoff, dass der nicht schaut. Auf den, dass der Master Yi nicht besucht da beim Harald. Master Yi hat da keinen Pink gehabt. Ja, deswegen schieb ich ja Toplane nei, wie blöd, ja, das ist da gut. Weil der Rammus wird gleich Top kommen wahrscheinlich dann. Ja. Was macht denn der Mundo? Ja, okay, der sitzt immer hier, schau, der hat halt gewartet, dass der Talon kommt. Er hat ihn gekriegt, er hat ihn gekriegt, den Ward. Ja. Lol, der hat so komisch ausgeschaut. War halt unnötig, sag ich mal so. Ja, der Darius ist nicht gut. Aber der Mundo, der ist halt immer relativ obvious, sobald der sei Ulti aktiv quasi schon mal zündet. Aber ist der alte Mundo, oder? Ist der alte Mundo. Ist nur der alte Mundo, ja. Der neue Mundo. Ist schon nur der alte. Okay, sehr gut. Der hat halt wahrscheinlich gemeint, der spielt jetzt ein neuer. Wahrscheinlich. Ja, Mundo Top, weißt du, wann ich das letzte Mal Mundo Top Lane gesehen hab, hey? Alter, den hab ich ab und zu, spiel ich den. Das ist halt grundsolide. Ja, aber ich find ihn halt wack. Weil warum kommt Mundo, wenn man auch Cho'Gath spielen kann? Ja, das ist halt das. Er macht halt einfach das Allergleiche, nur besser. Alter, der dodgt halt nicht. Jetzt kriegt er schon langsam Damage. Ich muss, Alter, was baut er denn da? Unser Jungler ist auch AFK, kann das sein? Na, der ist grad tot. Sieben Kills hat der schon und der kann noch nicht carryen. Das ist. Ja, der ist grad geshutdownt worden. Ja, das ist nicht gut. Ja, in der Hari Pit. In der Hari Pit, Alter, das ist doch schon ewig her. Ja, aber ich weiß nicht, an was ist der denn nochmal gestorben? Ich hab's gar nicht mitgekriegt. An dem 7 Kills tellen wahrscheinlich. Kann ma sich nachher in der Aufnahme nochmal anschauen, wenn's is. Jo. Aber das is ja das Schöne, Massi, das is später einfach nur dumm und Rechtsklick und hepp. Ja, deswegen, der wird das schon carryen können. Und der schlitzt halt dann auch durch einen Rammus durch, wenn der getan wird. Jetzt, wenn halt ich gewusst hätt, weißt schon, dass mir einen Hypercarry auf der Botlane ADC haben und einen Master Yi Jungle, hätt ich einfach Lulu gespielt, weil mir haben dich als Tank haben wir ja schon, weißt schon. Und vor allem haben wir einen Tank in der Mitte auch noch. Jetzt, wenn ich gewusst hätte. Hätte, hätte, Fahrradkette. Ja, aber ich war ja erst Pick und keiner hat declared, weißt schon. Ja. Das Gegnerteam hab ich nur Talon gesehen. Talon is away. Das is tatsächlich gefährlich. Ja, da beim Talon is beim Master Yi. Das is gar nicht gut. Oh, scheiße. Weil der campt ihm halt richtig auf. Ja, und der kriegt den halt auch noch, das is das Allerschlimmste. Ja. Weil ich bin so schlecht. Kann ich halt nicht helfen. So. Shutdown auf dem Talon is doch auch was. Da is der Darius wieder busy in-game. Ja, wir verlieren schon wieder einen Drachen. Okay. Und der Ultimate. Weil das grad Co. Also das Mundo is so ein stumpfer Scheiß. Da geht halt alles. Wie hat sie denn da die Yuumi gekriegt? Die is rausgegangen. Warum auch immer. Okay. Ja, den Darius ein bisschen ins Spiel bringen, schadt gewiss nicht. Ja, ich weiß nicht. Ich hab den vorher spielen sehen, ich weiß nicht, ob der die Kills was anfangen kann. Schauen wir mal, na, sehen wir's schon. Das is wirklich ein Problem, was ich persönlich sehe, weil der halt einfach als Spieler, also sein Champion is nicht gut auf seiner Posi. Mosi. Mosin Nagant. Nicht mehr hier. Na, an der Stelle nochmal der Aufruf an alle da, an die Damenwelt. Ich bin auf der Suche nach einer Dame, die mit Nachnamen. Video machen. Ach, das muss promoviert werden, weil sonst geht's ja nicht. Ich bin auf der Suche nach einer Dame, die mit Nachnamen Nagant heißt. Aussehen und Geld irrelevant. Is ja schön, wie du die Damen gliederst. Erstens Aussehen, zweitens Geld. Persönlichkeit darf natürlich gut sein. Is mir aber im Endeffekt auch egal, ich will bloß den Namen. Alter, der Master Yi, der, glaub ich, blickt das noch nicht, dass er da nicht weiterkommt, so. Der baut halt auch den alten, der hat halt ein Guinsoo Second Item, der hat ein Guinsoo Second Item gebaut, der hat das nicht kapiert, dass es das Guinsoo nimmer gibt. Was nimmer gibt? Das alte Guinsoos. Ja, es is halt One-Hit-Damage, der is, glaub ich, schon nicht verkehrt. Ja, aber der braucht trotzdem seinen Krakenslayer zuerst. Achso, den hat er. Ja, na, zuerst is Blade of the Ruined King is gar nicht verkehrt. Aber dann den Krakenslayer reinhauen is wahrscheinlich Ja, er wird nicht schon bauen. So. Wie gesagt, er hat wahrscheinlich gemeint, das alte Guinsoo's. Toplane is der Mundo, oder? Ja, geh mal fest, ja, is der Mundo gewesen. Ah, das is das Problem. Schau, der Talon dived einfach den Darius und nimmt den Tower. Ja, der is jetzt gefeedet wie Sau. Also. Der Mundo. Ja. Der Talon. Der Tower, scheiße, ich hätt der Tower sagen sollen. Der war noch besser gewesen. Sauber, die Mitten da in der Mitte, hey. Alter, da is schon wieder der andere. Ja, ja. Alter, es is halt so schlimm. Ja, ich weiß, hab schon gesehen, aber ich lauf jetzt auch Toplane. Und der da. Ich brauch halt hier en, wie heißt der? Alter, was macht er denn? Warum fokust er denn auch den Jungler? Hey, er killt sich halt einfach selber. What? Is halt nicht gut. Achso, der kann da einfach rüber, das is unfair. Das hab ich jetzt irgendwie vergessen. Ja, das war jetzt mein Shutdown auch für den Talon. Ja. Schauen wir mal, was da passiert. Der Marci is halt jetzt einfach viermal hintereinander reingerannt. Ja, ich versteh halt nicht, warum, dass er halt auf vollste Hütte den da, weißt du, Vollgas fokust. Gut, der andere hat auch Bramble Vest. Ja. Also das generell gegen uns, wir sind ein Solo-AD-Team. Bramble Vest is ein so starkes Item, das baut man auch gegen Leute, die nicht so viel Attack Speed haben. Ja, ich weiß ja nicht. Wir haben der Master Yi Mitte, also der Darius Mitte Pick versteh ich halt auch überhaupt nicht. Ja, vielleicht hat der sich vercheckt, dass er nicht Toplane is, keine Ahnung. Er hat halt auch noch nie Darius gespielt. Ich weiß halt nicht, was er vorgehabt hat. Vielleicht hat seine Katze aus Versehen für ihn was eingeloggt. Die spielt aber im Gegnerteam, die Katze. Ja. Alter, was wollts es ihr? Was, Alter, warum ist er halt so schnell? Es ihr schon wieder? Es ist so ein Witz. Alter, der Darius. Was macht der denn bei euch Botlane? Was kriegt der da? Ich mein, ich hab drei Leute schon wieder auf der Toplane gehabt. Ja, ich hab einen Flash E ins, also nicht getroffen. Und bei unser ADC kann nicht last hitten. Jausa. Das ist halt ganz furchtbar, das Game grad. Ja, es wird halt kein League of Legends gespielt, sondern Free for All, keine Ahnung. Aber auf die ganz schlimme Sorte. Das ist so belastend. Unser ADC wird leider kein Value kriegen im Spiel, da bin ich mir fast sicher. Ja, mit so einem Talon ist das halt schwierig. Na, der kann auch nicht spielen. Ja. Das ist halt Gold 1. Das macht mich halt fertig. Das ist ein ADC Main Gold 1 und er maint Tristana. Und dann sagen Leute zu mir, der Juli sagt letztes Mal unironically zu mir, sagt er, Gold ist mittlerweile viel besser wie früher. Na, leider nicht. Ja, aber der hat das mit der Elo-Inflation nicht verstanden. Wo's die Gold 5 rausgenommen haben, Iron dazu gemacht haben und so weiter. Gold ist halt heut jeder Dreck. Also Gold ist halt nichts mehr wert. Es ist halt, ich bin ja fast so weit zum sagen, Platin ist halt nicht gut. Ja. Platin ist halt. Bin ich ja da drin. Ja, ich bin's nicht. Das ist ja das Schöne. Aber ich darf trotzdem sagen, in Platin haben jetzt nicht die krassesten Spieler so ungefähr. Also die machen schon wieder einen Drachen übrigens, ja, gell? Ja. Aber der Marci sagt sich halt Crux it is. Ich hab kein Ignite. Oh Gott, unser ADC. Springt halt volle Hütte rein. Oh mein Gott, Alter. Können wir nicht fighten, oder? Doch, doch. Wenn ich immer, achso, der AD Carry ist ja schon tot, gell? Der ist schon tot. Ah. Der ist kaputt. Der Mundo heilt jetzt voll. Alter Vater. Ich weiß ja nicht, was er da oben überhaupt treibt. Dann pingt der Fragezeichen Hilfe. Gegen was ist er denn gestorben? An was ist er denn gestorben? Da ist ja alles unten drin. Talon, an was denn sonst? Bringt ja da nichts, da die gegnerischen Golems und den Blue Buff zum Klauen. Was das? Der ist bei sich, bei seine Crux gestorben, weil er gemeint hat, das ist wichtiger, wie um den Drachen zu spielen. Ja, er weiß halt, und wenn der da mit dabei ist, dann rammen wir da drei Leute weg und das geht uns alle wieder gut. Was mich halt wirklich kaputt macht, der Master Yi ist ein Gold 1 Master Yi Jungle Main und der Tristana, also Tristana Gold 1 Tristana Main. Ja. Die sind halt mental schwache Menschen. Nein, ich versteh's halt nicht, weil die können offensichtlich ihren Champ nicht spielen und ihre Rolle nicht. Also sie wissen halt nicht, was das Makro-Game ist, zum Beispiel. Der Master Yi kann wahrscheinlich, also gut, was braucht's zum Master Yi spielen? Ja, du musst halt trotzdem wissen, wie Jungeln geht. Also. Ja, na, du bist so schnell mit allem durch. Also das Jungle Routing, weiß ich nicht, ob der irgendwie was weiß. Also ich bin mir sicher, dass er's nicht weiß, sagen wir's so. Aber er müsste es können. Und ich mein, dass der halt trotzdem nur, sag ich mal, in gut 50, 60 Prozent seiner Spiele halt einfach gefeedet ist, weil's Low Elo Master Yi ist und weil das funktioniert. Ja, jetzt hab ich nicht auf 5 geschaut, das hab ich mir selber umgebracht. Alter, was ist denn mit meinem Schüdel? Der Master Yi ist halt auch so schlecht. Oh. Der ist halt jetzt komplett im Tilt. Schau, nein, nein, nein. Also wirklich komplett im Tilt. Er kann ja nicht spielen, schau das mal an. Jetzt weiß ich, was der Christoph letztes Mal gemacht hat mit Assassinato Triple, dass das nicht im Raum steht. Das buggt echt aus. Das ist ja schade, das Game. 3-0 bin ich gestanden schon. 3-0-4 oder so. Und jetzt steh ich 3-4-4. Weiß nicht, was die Leute die ganze Zeit mit dem Toplane-Hass haben. Weißt du, wenn es wie letztes Game dann ausschaut, dass wir dafür auf der anderen Seite der Map was reißen, hab ich da überhaupt nichts dagegen, aber so war's halt. Ja, wir haben unser Botlane ja schon gewonnen gehabt, das ist ja das Schöne. Ja, eben. Also, ich versteh halt nur nicht, was generell grad abgeht in dem Game. Ich glaub, der Darius Mitte-Pick war halt auch nicht so super stark. Nein, wie gesagt, es ist das, was ich kann mich ja eh wiederholen, ja, bloß wenn ich sag, ja, wenn wir uns jetzt die ganze Zeit wiederholen, wird das Video auch langweilig. Deswegen sag ich, es ist halt immer das Gleiche. Also, die wissen's halt auch nicht. Kein Spiel, was nicht noch geschmissen werden kann. Das ist das Schlimmste dran, ja. Haben wir halt ein 50-Minuten-Video. Das ist das Allerschlimmste. Aber da ist halt Nautilus jetzt wieder scheiße. Ist halt geil, wenn du ahead bist, wenn du behind bist, ist der echt scheiße. Ja, müssen wir so lange spielen, bis wir alle nimmer behind sind. Ich weiß nicht, ob das so weit geht. Ich glaub nicht, ob die das hinkriegen, dass sie ihr Game closen können. Also, ja, immer weiter wie behindert den Talon feeden. Jetzt haben sie den Baron gemacht. Das ist zum Beispiel schon mal was, was scheiße ist für uns. Weiß halt net, warum ich der Einzige bin, der irgendwie hier Executioner's Calling hat. Ja, was mit meiner R? Oder generell Healing Reduction gegen den Mundo. Ja, die haben a Yuumi und den Mundo. Und a Yuumi haben se auch noch, richtig. Also ich mein, das war halt schon angebracht, sag ich mal. Was soll ich denn bauen? Jetzt haben wir halt den down gekriegt. Haben dafür ungefähr zwei Flashes und drei Ultis gebraucht. Und haben jetzt nimmer teamfightfähig. Ey, du lebst auch gern gefährlich, gell? Was tu ich? Was sauber austüftelt. So, ADC-Mann is hier. Aber wie soll ich denn den beschützen? Er wird ja gar nicht. Ja, das wird nix. Da wollt ich net hin. Alter. Ich bring mir an dem Rammus grad selber um. Ja, hab ich auch. Alter, wie ich halt nach unten dodged hab. Das war so schlecht von mir schon wieder. Gibt es nicht, ja. What a 2v5. Machst mich verarschen, Mann. Der Dreck und ich ein 2v5. Also, ohne Schmarrn. Der Dreck ist wahrscheinlich sogar 1v5. Ich tu mein Bestes. Aber du spielst jetzt auch nicht verkehrt, also. Was soll ich denn machen? Der ist zum Beispiel auf den Mundo draufgelaufen, wie behindert, Alter. Der macht da so viel Damage. Ja, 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 das ist, Mundo, sag ich, ist grundsolide. Du bist halt einfach irgendwann so tanky, dass alles z'bad ist. Z'bad ist. Why you go Darius, Ape? Full AD, good AD, ja, mei. Da haben se schon recht. Ich hab nicht einmal von den. Ui, na, warte, na, spannend, der hat an Lord Dominik's baut, wenn se an Mortal Reminder hätt bauen können. Ich wollt grad sagen, vielleicht hab ich da Farm, dort. Da ist Farm auf der Toplane. Ich hock sie da jetzt einmal, vielleicht weiß es ja einfach nicht. Warte mal, wo haben wir's denn? Tirador. Das war's. Der, na, wo ist er? Der war's. Ah, ja. Es ist die Bergseele, die macht sich auch ganz gut bei denen im Team. Leck mir am Arsch. Ja, die haben einen, das glaub ich, können wir nicht gewinnen. Es wird schwierig. Elder Dragon Win Condition. Alter, so wie letztes Mal mit Christoph. Ja. Das ganze Game. Warst du da dabei? Ja, da war ich dabei. Oh, das war geil. War so traurig. Das war das mit dem MF, die immer in die Mitte runtergerannt ist. Oh Gott, ja, das war genau die. Oh Gott. Das, wo wir gewonnen haben, ohne einen einzigen Drachen, haben wir Eldorado, ich glaub, wir haben sogar geklaut. Und dann haben wir's gewonnen. Solche Picks brauchen wir. Ja, ich weiß, ich glaub, das bringt uns halt nix. Doch, das bringt uns Base, was. Wir verlieren halt unser Base, weil der Talon. Noch nicht, noch nicht. Wir müssen jetzt halt einfach weggehen. Ja, der andere, schau, Master Yi. Wenn wir jetzt weggehen und deffen, haben wir einfach einen Kill gekriegt für nix und wir kriegen hier richtig viel Geld durch Super Minions. Da warst du. Oh man, help me, help me, help me. Na, wirklich. Okay, ja, ich renn. Ich kann halt nicht flashen. Wie viel Tower darf er denn tanken? Scheiß Katz. Ah ja. Warum lauf ich denn nicht einfach geradeaus weiter? Ach, weil ich dumm bin. Oh, sowas frustriert mich, solche Spiele. Ja, ist richtig. Die sind mental anstrengend. Das ist das Schlimmste an Gold. Also ich sag's, wie es ist. Ich bin so froh, wenn ich jetzt dann aus Gold raus bin. Aber es wird ja in Platin nicht besser. Also nicht viel besser. Bei der Darius, ich weiß nicht, ob das so eine gute Idee ist, dass den halt einfach den Inhib nehmen. Ich kann da nicht fighten. Wir fighten bei uns in zwei Tower. Von was hab ich denn so viel Damage? Weil der die Yuumi halbiert den Master Yi gefühlt. Au! Das war a Q! Ja, das ist auf Max HP. Ja, spielt der. Je voller du bist, desto mehr Damage macht der. Also die druckt brutal am Anfang. Spielt der Full AP? Das ist so retarded, der Yi hat halt sein Mythic nicht. Das gewinnen wir nicht, Dreggy, das gewinnen wir nicht. Kann ich nicht einmal. Alter, da werd ich exhausted. Kann ich nicht einmal noch Solari ersetzen. Ah, das Game, das haben wir. Das haben nicht wir verloren, sagen wir so, wir haben es verloren. Ja. Also, da sieh ich die Schuld nicht bei uns. Wir haben unser Äußerstes getan, aber du kannst sie nicht alle gewinnen. Da sieh ich die Schuld aber auch nicht bei uns. Okay, plus 35. Du, mein Gott, aber Schuldzuweisungen bringen nicht weiter. Das ist das Problem, ja. Ey, da hast du den Bettler gesetzt als Ghost-Schutz. Ja. Das sieh ich jetzt erst. Alter, warum denn nicht? Das kostet ja nix. Ja. Ah, jo. Ah, jo. Derrota. Derrota, sí. Era una derrota. Y no volveremos nada. Genau. Hau dir die Spanisch-Skills raus, Alter. Prosperidad. Ach, muy prosperidad, sag ich da. Mucho más, wenn dann oder nicht. Muy is halt auch wie Adjektive. Muchos prosperidades. Ja, das is halt dann schlimmer, wenn's mehrere Wohlständige sind. Wo war denn die Tristana? Ich weiß halt gar nicht, wen ich da, nein, ich kann halt da keinen von den anderen, ich kann halt da keinen von den anderen, es tut mir leid. Was, weißt, ich krieg für das andere Game hab ich 17 LP gekriegt, wo wir so sauber gewonnen haben. Für das drinken wir jetzt 13 wieder ab. Ja, so is. Das ist normal, so normale hart. LP. Weil ich hab einfach unseren Midlaner outdamaged und unseren ADC fast. Ja, ich sag ja, ich sieh nicht, wo die da waren vom Schaden her. Das ist traurig. Da muss beim Namen sehr traurig. Kennen Yuumi Botlane das gewonnen hat, das Game. Das ist so traurig. Ja, das ist an sich bestimmt nicht verkehrt. Also, beziehungsweise doch, doch, was man nicht einmal considern kann. Also. Die haben wir sauber weggeknüllert am Anfang. Ja. Naja, aber jetzt möchte ich natürlich die Leute, die wo sich die Folge anschauen, nicht übermäßig strapazieren. Und doch, doch, die strapazieren wir jetzt. Danke euch natürlich wie immer. Da gibt's jetzt nur eine Stunde lang Postgame-Lobby. Bitte nicht. Vor allem das Gejammer möchte ich mir da nicht anhören. Ich danke euch wie immer alle fürs Zuschauen und ja, dann sehen wir uns das nächste Mal wieder. Wie gesagt, schaut auch gerne mal auf Twitch vorbei, wir streamen regelmäßig, schaut auf Facebook vorbei. Unser Social Media Manager, der Ernest, der ist da gut unterwegs und an alle Damen, die Nagant heißen mit Nachnamen, meldet euch bei mir. Servus. Also dann, pfiat euch. Servus. Servus.